So, hi Leute, ich hab so an die 70.000 Versuche gebraut. Moment mal kurz. Moment, Moment. An die 30.000 Versuche, bis ich es endlich geschafft habe, da rüber zu kommen. Safe State. Und es geht weiter. Und es leckt ein bisschen. Muss ich hier hoch. Ich weiß es nicht, um hier rüber zu kommen vielleicht. Und ich scheißdreck. Safe State. Also du musst es echt hundertprozentig ein Pixel daneben und, äh, ne, ging nicht mehr, bis du in diesen Dreck reinzufallen. Safe State. Äh, ja, das war nicht so lustig. Also es hat mich schon psychisch fertig gemacht. Ich war kurz bevor den Controller in die Ecke zu schmeißen. Aber ich werde diesen Hack besiegen. Und ihn danach nie wieder in mein Leben spielen. Ach, scheiß, falscher Knopf. Entschuldigung. Nie wieder. Nie, nie wieder. Weil, äh, so wie jedes Level gibt es jetzt hier, guck mal, bei, bei, äh, beim Schloss, haben sich diese fallenden Blöcke wiederholt. Dann wiederholen sich Fische. Jetzt wiederholen sich Schildkröten an Gittern. Komisch. Also das heißt komisch, das ist eher nervig. Bam. Schildkröte, oah. Stirb. Stirb, Heck. Stirb, Heck. Bam. Bam. Ich hab mir auch überlegt, ich will, ich will gar nicht mehr 100% hier haben. Ich will gar nicht alle Wege wissen. Ja, geh in den Tod. Spring in die Scheiße. Oh yeah, Disco-Shell. Versaut, Disco-Shell. Ich hab's versaut. Haha. Yay. Ah. One up. Was ist das denn? Ist das das Ziel? Ja, das war das Ziel. Und wir haben es geschafft. Das darf sich im nächsten Level wiederholen. Hm. Wir werden es sehen. Mancha. Mom, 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 mom. Und geht's weiter. Oh. Slippery Shells. Hm. Ich glaub, da wiederholen sich nur Shells. Erstmal, safe state. Und los geht's. Mario Start. Okay. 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 Da. Dann musst du hier durch. Und jetzt saß du hier und komm, wenn wir das aufmachen. Wo bin ich da gestorben? Wir werden da umgebracht. So, Shell. Komm. Boing. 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 Geh durch. Und hier hin. Und jetzt kommt es zu mir. Das ist mir egal. Aber. Okay. Aber es sollte funktionieren. Wenn der Shells das kaputt macht. Und jetzt das. Das. Ah. Nein. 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 Da ging irgendwas gestorben, was ich nicht weiß, was es ist. Hey, das wird nicht lustig. Aber es ist mal wenigstens einfallsreich. Disco Cooper. Wah. Nein. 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 Wenn du sobald du hier willst. Mach kaputt. Und jetzt komm. Sollts kommen. Wo ist er hin? Ja Das ist natürlich jetzt spaßig Ich komme da nicht rein Laden Ich bitte dich einfach nur drum Komm mit Und lass mich vielleicht groß Das wäre ganz nett Na ja Leute Man Ernsthaft Nein Ich habe es doch geschafft Ach man Ich bin durchgerutscht Aber ich bin gestorben Wir kriegen das noch hin Wir kriegen das noch hin Wir kriegen das hin Auch wenn diese Stelle echt Äh Mich ein bisschen aufregt Ja Und ich bin von einem Fallenden Shell Gestorben Dann kriegen wir es noch hin Ja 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 Ich bin jetzt direkt klein Langweilig Diese eine Stelle War Ja Gut Melchen gleich wieder Euer No Scale An der selben Stelle Seit sieben Minuten Öde Ciao